Hallo und herzlich willkommen bei einem neuen YouTube-Video von mir. Heute werde ich ganz zufällig in der Stadt irgendwelche Leute ansingen. Ich bin Jerry. Der hat die Gitarre dabei und wir wollen versuchen, den Menschen ein Lächeln ins Gesicht zu zaubern. Oder auch nicht, kann auch passieren. Deswegen viel Spaß damit. Froh. Mach mal filmen jetzt, filmen. Filmen. Wir trinken Mai Tai, fühlt sich an so wie Freiheit, steigen hoch auf die Skyline, lass dich nie mehr allein. Ich will, dass du weißt, ich will bei dir sein, Babygirl, denn du bist so heiß. Jeder Atemzug von dir, fühlt sich an, als wärst du nicht von dieser Welt. Nur mit dir an meiner Seite bin ich komplett. Du bist heißer als der Sommer, dein Hauch ist Bromby-Modda, es lieblich wie eine Cobra. Gendel. Mir liegt was am Herzen, schon seit Tagen weg. Du nicht mehr bei mir bist, fühle ich mich leer. Das Leben ist kalt und nicht so schwer. Ich will mit dir morgens aufstehen, liebes, wenn du mein Hoodie trägst. Als ich dich sah, mein Radar, da war mir klar, dass mit dir und mir könnte gehen. Für wie lang es werden wir sehen, vielleicht ein Tag oder ein Jahr. Ich will bei dir sein, Babygirl, denn du bist so heiß. Jeder Atemzug von dir, fühlt sich an, als wärst du nicht von dieser Welt. Nur mit dir an meiner Seite bin ich komplett. Michel. Michel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wie heißt es? Michel. Michel. Danke. Happy birthday to you. Du bist shorty, Baby, lass uns fortgehen. Du bist nice, du bist fresh, du bist extrem. Ich schenke dir meine Schulter, komm dich anlehnen. Wenn der Song dir nicht gefällt, kann ich den Takt drehen. Sie glotzen dich an und wollen mehr sehen. Du bist anders, du kannst ihn nicht ernst nehmen. Ja, super, vielen Dank. Aber der Text ist auch gut. Aber dann müssen Sie junge Mädchen ansiedeln. Ja, aber das Wahre ist immer, was im Herzen ist. Und das hat jetzt einfach Spaß gemacht. Es war eine sehr schöne Atmosphäre. Wir haben alle gelächelt und das ist das Entscheidende. Ja, natürlich. Nur das Beste, vielleicht war es schickster, dass wir uns getroffen haben, dass wir dir so eine Freude bereiten. Ich hoffe, wir haben dir eine Freude bereitet, wenn nicht, tut mir leid. Wir singen einfach Leute an und bereiten ihnen Freude. Das haben wir doch geschafft, oder? Ja, auf jeden Fall, wenn wir nicht braun wie Mokka sind. Aber ein Lächeln von euch beiden hat mich erreicht. Hat Spaß gemacht. Und uns auch. Heute geht weiter, alles, was du so erzählst. Du kannst es irgendwie neusern und die Zeit bleibt einfach stehen. Ich hatte Geburtstag. Happy Birthday! So Leute, ich hatte Geburtstag. Natürlich. Happy Birthday to you. Mach die dick. Happy Birthday to you. Wie heißt sie? Dina. Happy Birthday, liebe Dina. Happy Birthday to you. Hey, hey, hey. Wir haben irgendwie ein Lied komponiert. Und dieses Lied haben wir dann spontan Leuten vorgesungen. Das ist sehr kreativ auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Sehr kreativ. Deswegen schickt ab. Ja. Ich liebe Dünschüs. Bye. Ich liebe Dünschüs. ityz. Ich liebe Dünschüs. Dün on. Ich liebe Dünschüs. Dünschüs. Makesàcies. Buh hu hu hu. Ich habe Dünnsches, ich habe Dünnsches, ich habe Dünnsches, Dünnsches, Dünnsches und jedes Mal, wenn ich Dünnsches hab, drückt sich das heraus wie Dünnsches Mann. Yo, Dünnsches, Dünnsches, ich habe Dünnsches, Dünnsches und jetzt kommt die Hook, brah, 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 ich habe Dünnsches, Dünnsches. So, genug jetzt mit Dünnsches. Wenn euch das Video gefallen hat, Leute, dann gebt mir einen Daumen nach oben, lasst ein Abo da und ganz wichtig, schreibt mir in den Kommentaren, in welcher Stadt ich das nächste Video drehen soll, denn vielleicht komme ich als nächstes zu euch und drehe dort ein Video. Deswegen, kommentiert fleißig und ich danke euch für alles, ich hoffe, es hat euch gefallen. Euer Momo, bis zum nächsten Mal. Pa! Ich habe Dünnsches, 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 ich habe Dünnsches, nein, nein, ich habe Dünnsches. Ich will, dass du weißt, ich will, dass du weißt, ich will bei dir sein, Baby, Girl, denn du bist so heiß, jeder Atemzug von dir.